hier wieder eine wahre Geschichte, die mein lieber Bruder auch bezeugen kann. Ich glaube, letztes Jahr war's oder vor 2 Jahren, haben wir eine Führung gemacht am alten Münchner Südfriedhof in München. Jemand, der gerne auf Friedhöfen spazieren geht, den kann ich euch ans Herz legen. Dieser Friedhof, einer der schönsten überhaupt. Uralt. So wie man sich vorstellt, alte Grabsteine, Efeu und so weiter. Und der Fremdenführer, der uns da drüber geführt hat, hat eine irre Geschichte erzählt. Und zwar, jeden Abend wird der Friedhof um 20 Uhr im Sommer und um 19 Uhr oder um 18 Uhr im Winter verschlossen. Es gibt mehrere Eingangstore. Und die haben gemerkt, da ist noch einer auf dem Gelände und finden ihn nicht. Das ging über Wochen, dass sie Verstärkung geholt haben und gesagt: „Wir müssen den Typen jetzt mal erwischen. Der ist einfach nachts am Friedhof, das ist nicht erlaubt. Totenruhestörung, bla bla bla.“ Jetzt gibt's das Grab der Familie Pschorr, diese Bierbrauer-Dynastie-Familie. Und der Älteste aus der Dynastie ist der Josef Pschorr. Und das Grab, wenn man da hinkommt, da ist also quasi auf dem Grab drauf ein Betonsockel und auf diesem Betonsockel ist ein Metallsarg, aber da liegt keiner drin, das ist ein Showsarg, schön verziert, da steht drauf Josef Pschorr, Bierbrauerei, bla bla bla. Und um es abzukürzen, irgendwann haben sie ihn erwischt. Also nicht persönlich, aber sie haben gesehen, was er macht. Dieser Betonsockel, wo der Sarg draufsteht, nennt man Tumba. Und der ist innen hohl. Der hat quasi eine Seite aufgemacht und hat da drunten sein Bett reingemacht. Kopfkissen, eine Decke und hat da geschlafen. Dann haben sie ihn aber verjagt und man weiß nicht, was aus ihm geworden ist. Ich fand die Geschichte wunderbar, dass jemand, der obdachlos ist, sich den ruhigsten und schönsten Ort ausgesucht hat zum Schlafen, anstatt diese dreckige, hektische, laute Stadt, und sich der da unten reingelegt, unterm Sepp sein Grab. Und dachte mir, das ist doch echt in ewiger Ruhe schlafen. Das musst du erst einmal machen. Und so heißt doch das Lied: „Ich schlaf in ewiger Ruhe“, das wir diesem namenlosen Obdachlosen von Herzen widmen. Bitte? Probewohnen. Ja, genau. Probewohnen. Ist noch zu haben, die Wohnung? Nein, nein, jetzt nimmer. Das haben sie zugemacht. Also, da kannst du unten nimmer rein. Ganz kurz, also denkt bei der nächsten Pschorr-Halbe an diesen guten Mann, Josef Pschorr. Eins, zwei, drei, vier. Die Stadt is voll, kein Platz für mich. Keiner braucht mich, so frag ich mich, wo soll ich hin? Nach Süden, zum alten Friedhof führt mein Weg. Am Tag ruhig und kühl und auf die Nacht is mein Versteck. Unterm Grab vom Sepp is für mich noch Platz. Richt mir mein Platz allein, ein Kissen is mein Schatz. Schließ die Augen zu und freu mich auf die Nacht und schlaf in ewiger Ruhe. Und schlaf in ewiger Ruhe. Kommt die Dunkelheit, steigen die Geister aus dem Grab. Und im Mondenschein die besten Freund, die ich jetzt hab. Jede Nacht verzählen sie mir aus ihrem Leben. Wir lachen, weinen, geben mir das Gefühl, dass sie mich verstehen. Unterm Grab vom Sepp is für mich noch Platz. Richt mir mein Platz allein, ein Kissen is mein Schatz. Schließ die Augen zu und freu mich auf die Nacht und schlaf in ewiger Ruhe. Und schlaf in ewiger Ruhe. dann dra vum Sett is für mi noch Platz. Richt mi mein Platz allein, ein Kissen is mein Schatz. Schließ die Augen zu und freu mich auf die Nacht und schlaf in ewiger Ruh. Und schlaf in ewiger Ruh. Und schlaf in ewiger Ruh. Und schlaf in ewiger Ruh.